Zwischen Welt und Einsamkeit von Friedrich Rückert Zwischen Welt und Einsamkeit ist das rechte Leben. Nicht zu nah und nicht zu weit will ich mich begeben. In der Straßenlautern Drang find ich mich zu blöde, Aber einen Schauer bang fühl ich in der Öde. Lieblich ist es, wo ich seh ferne Hütten rauchen, Ins Gefühl der Gottesnähe schweigend mich zu tauchen.